Stolz hat der Berliner Zoo am Freitag den ersten in Deutschland geborenen Riesenpanda-Nachwuchs präsentiert. Zwei Wochen sind die zart behaarten Bärchen jung. Nach Angaben der Pfleger und Tierärzte gehe ihre Entwicklung prächtig voran. Seit ihrer Geburt konnten sie ihr Gewicht verdoppeln. Auch mit Mutter Meng Meng zeigte sich der Zoo zufrieden. Sie kümmere sich geradezu vorbildlich um ihren Nachwuchs. Werden in der Natur Panda-Zwillinge geboren, so zieht die Mutter stets nur eines der Jungen auf. Daher bekommt die sechsjährige Panda-Dame, um deren Schwangerschaft es zuvor einige Aufregung gegeben hatte, besonders viel Unterstützung. Auch Experten aus China werden zur Rate gezogen. Denn schließlich sollen die beiden Berliner Pandas schon bald so groß und stark werden wie ihre Mutter.